1998 gegründet, liegt unser Fokus als akkreditierte Unternehmensberatung in der Entwicklung und Umsetzung von Marketingkonzepten, in der Personalberatung und Weiterbildung sowie in der Begleitung zur Existenzgründung. Wir bieten ein Full-Service-Konzept, angefangen von der Beratung bis hin zur passgenauen Personalrekrutierung, von der direkten Vermittlung bis hin zum Einsatz von Leiharbeit. Wir beschäftigen uns intensiv mit Weiterbildung und Schulung. Als zertifizierter Bildungsträger ermöglichen wir in unserem neuen Qualifizierungs- und Schulungscenter ein umfassendes Programm zur Ausbildungsfindung, Bewerbercoaching und Existenzgründung. Auch bieten wir Weiterbildungen im Pflegebereich. Die Job- und Gründerwerkstatt Aschke. Wir überzeugen und begeistern durch unsere Kompetenz, Zuverlässigkeit und unser Engagement.